Sehr geehrte Damen und Herren, ist es statthaft zu behaupten, Beethoven sei die größte Erscheinung der Menschheitsgeschichte? Zugegeben, es sind nicht gerade die Komponisten, die einem einfallen, wenn man an die größten Erscheinungen der Menschheitsgeschichte denkt. Aber warum eigentlich nicht ein Komponist? Wer sind denn die Magier des Menschengeschlechts? Doch nicht etwa die Feldherren oder Schlachtenlenker, die Dichter, die Wissenschaft, der Philosophie machtlose Legionen, die Begründer der großen Konfessionen. Ein Nullsummenspiel, ihr tun alles in allem. Am besten ersatzlos streichen. Die Lücke, die es hinterlässt, ersetzt es restlos. Da kommt einer schlank wie ein Hauch über alle Umbill hinweg, ätherweit unbegrenzt, die schwebend und körperlos glänzt und dunkelt und düstert als nimmer was ernst, als erinnerte ihr was aus Menschenzeit aus ferner Menschenzeit, die weit und breit, vergangen, vergessen, verloren, verkommen, weil wir doch alle Brüder und Schwestern im fernen Gestern einander das nicht gewesen, einander uns das nicht gewesen, was wir uns sein hätten sollen, Brüder und Schwestern hätten sein sollen, hätten uns besser doch liebevoll uns bemüht, hätten uns besser bemüht. Deshalb blüht uns zu aller genesen, das zeitlose Wesen, der Sextolen sagt, Stolen, hurtiger Tanz, Hexentanz, Hexenwesen! Und lautig triumphiert! Und welche der Menschenzeit Spuk überlebt? Was er noch liebt, was dich ganz allein, was nach uns er noch liebt, die Kröten, die Lorchen, das Kleintier, Amöben, ich steig wie Groben, die Abendroben, wenn er mich ganz allein loben, als Gottkönig rein. Die und du allein. Weggefickt alle Mittelmäßigkeiten. Weggefickt alle, die Altklug und Jungdom sich tummeln in ihrem Panoptikum. Die Altklug und Jungdom sich tummeln in ihrem Panoptikum. Kaltbrenner, Nepomuk, Hummeln, Clementi. Diabellis, Verlegenheitskompositionen, hätten sie sich doch besser bemüht. Der Hesse blüht und zu aller Genesen, das zeitlose Wesen, der Sexolent. Stolen, hurtiger Tanz, Hexentanz, Hexenwesen. Den Tanner, den Stadler, die Eintagsfliegen mag heute kein Mensch mehr und Ludwig triumphiert. Verspät als Adler mag sie auch kein Adler, dachten sie könnten der Mittner Schenk am Glanzerfolg. Und am Glück dachten sie könnten der Mittner Schenk auch ohne des Meisters Geschick. Dachten sie könnten schmarotzen am lockenden Weg zu den sternenden Fernen. Buch den endlosen Blick, Ach Gott, wie ist das schön, soll's niemals doch zu Ende gehen. Im Urtext deiner Wahl zu verstehen, zu buchen nur. Ach du, ob's regnet, ob's schneit, ob ein friedlich verein, ob entzweit. Weites Amt weicht durch die Seelen, weitest Enge. Lächelst über das, was wichtig scheint. Es kommt, als hätte man's tausendmal schon gehört, verbraucht, abgespielt, schon der Dorf, Musik monoton, ist nützlich gelacht, als Jagd, Projektion, ist kaum, polyphon. Du, der du anerkennst, all das ist furzis, schnurzis, kurzis, und doch wärmt es uns wie das Morgenrot, das Abendbrot. All das ist dir ja wohl bekannt, wie wohl du abgehoben ins Niemandsland. Erdferner Abstraktion. Niemals, was Teil unserer Welt. Ach Ludwig, zeig uns doch, dass du zu uns gehörst, dass wir doch wenigstens fallen dürfen, was sich flug so entschweben lässt. Unangreifbar, unbegreiflich leicht, für sich inhaltsvoll, alles was das Gleiche, man glaube, man wisse, man sei voll Vertrauen. Mit Ducken und demütig, wehmütig, sehnsüchtig, hüte mich, deine Größe anzuschauen. Würde mich ja sonst nicht mehr zu komponieren trauen.
Lass uns Komponisten, lass uns das kleine Leben, das Streben, du setzt dich virtuos über das Metrum hinweg. Zeig Genossen zum Schreck, ja selbst Freunde entsetzt, dachten ihr hätt geirrt, hätte unschön in Eile was hingeschmiert. Ja, wo käme man hin? Ja, wo käme man hin? Wenn nicht gibt was geübt, sind froh, sind von Widrigkeit eingedrückt, geliebt, respektiert, selbst promoviert, finanziert, mit Ansehen ausstaffiert. Ansehen wofür? Für die Katz. Selbst wenn Mäuse kein Schwanz, Einstein, Kopernikus, Shakespeare, Heisenberg, die Gürri sind Welt der Utopie, die wir sehen in Musik.